Laden und dann ist ein Uhr fest. Du kennst den anderen. Der macht eben noch Platz. Ivo. Ja. Ja. Wenn er noch Durst, wenn er noch Bier, ja, Ronny, nicht oder? Wenn er noch Cola, dann Tonne. Wenn er noch Bier, wenn er noch. Du musst schauen, dass du Steuern zusammenbringst am Sandplan. Du bist einer von den grösseren Steuerzahler. Weißt du, jetzt schon ein bisschen bedenken, jetzt hast du ein neues Auto gekauft, eine neue Sonnenbrille. Hey, wer will noch dissen? Ich noch dissen? Nein, wieder fahren. Wieder laufen. Der haben wir schon Trainer in der Zeit. Wir müssen mal ein paar Rosa werden. Den waren so hottige bei uns. Da waren ich mit uns im Hammer denken. Wo bin ich denn einmal hin? Wie hast du den ausgelassen? Nein, der braucht nicht schon. Für den Pausen ist er tipptopp. Das ist ja gut. Aber ich habe gedacht, du bist nicht da. Nein, das hast du vergessen. Und dann machst du das so, der Größte. Der, was sagt dir, der wird schon. Nein, der ist ja. Das ist dann schade, wenn so gut ist. Seid ihr am Wunsch gern?
Strecke, die man durchrühren kann. Und dann Skirennen erst Nach St. Moritz, ja, das ist eben gut. Weil dann kannst du auch ein bisschen über die Tour fahren, dann merkst du es dann schnell. Warum das noch schneller ist, wenn man Car fährt. Also er fährt dann so auf die Seite, oder? Weißt du, und auf der Kante schön aus den Knie raus. Und eigentlich, wenn du es richtig machst, tut der Ski sogar beschleunigen, wirst du sogar schneller aus den Kurven raus. Statt dass du langsamer wirst. Hast du, glaube ich, weiss, das hat mir meine Kollegin heute gezeigt. Sag's mal, muss man schauen, ob es richtig ist. Ja. Ich kann dir auch dann nochmal eine Übung zeigen, wie man es üben kann. Ich zeige dir dann schon noch ein paar Tricks. Aber herrlich, hat keine Leute, wunderbarer Schnee. Guck mal, der Schnee an, der bleibt. Schön, gell? Weißt du, er macht es gibt es den wieder nicht, der gibt einfach schwingen. Ja. Sieht der Unterschied gut. Der hat getroffen. Ja, genau. Kinder tut schwingen. Das ist etwas, was nah am Üben ist. Was kaufen? Das macht sie als Winter. So viel zu viel. Schön sind alle. Das ist Schnee, wenn er weg ist. Ich habe jetzt da einen Riesenslalom ausgesteckt für die im Skiclub. Die trainieren dort von da. Kann ich dann nicht auch nicht durchfahren? Das ist viel reserviert für die Skiclub. Jeden Mittwochnachmittag, wenn sie können. Das ist wie Woche trainieren beide. Skifahren tun sie einmal trainieren. Hätte dann der Elia heute auch können. Nein, er wäre gerne gekommen, aber er muss arbeiten. Aber es könnte ja ein Engadin kommt damit. Ah, echt? Ja. Schlafe ich dann neben da im Zimmer? Da schlafen neben uns dann, ja. Und für uns haben wir ein Dreier genommen. Das Zimmer? Ja, mit 3 Betten. Wie meinst du, wie weit? Wie viel Bett hat man jetzt gekostet? Ja, ich glaube 4, wenn sie Familienzimmer. Das ist zu wenig. Ja, jetzt würde es schon noch gehen, wenn er ja noch so klein ist. Da kann ich dann nicht. Ja, schon geschaut, es ist nicht nur wenn du an Ski verlierst. Es wäre dann ein bisschen Bitterplatz mit dem Zeug, wie du mit dem Ski gehen. Meine Frage ist, wie könnte ich denn da runter? Bitte. Fahren wir denn da runter? Ja, entweder oder wir gehen am Land auf den Wittelweg. Da sind ja schon Leute. Ist das da, wo wir durch den Wald richtig schön fahren? Nein, das ist im Rheinland.
wo es ist es? Magst du schnell, wo es so Wege hat, gell? Ja. Ja. Aber dann nicht an der Wald fahren. Da. Nicht richtig. Ja. Ist dann extra Skiausrüstung von denen anliegen? Nein, nein. Wie nicht? Ja, die Stadt, wo man da kommst. Kann man mich dann nur anmelden? Ja, Bis wann kann man? bis Ende Januar. Das ist mich heute anmelden. Ich melde dich nächste Woche nicht. Ja, oder? Mach lieber heute. Gut. Wie viele Tage machen jetzt denn bis jetzt? Hast du gesehen? Nicht. Du siehst ja schon, wenn du die Startliste siehst.